Hallo liebe Leute, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal Die Welt von Josie und Julina. Leute, heute will ich euch zuerst einmal danken. Hier seht ihr 455 Aufrufe und jetzt mit dem Stäbchen 13 circa 2 Likes. cm. Dankeschön dafür. Ja. Ich wollte heute mit euch ein paar so kleine Shorts gucken. Und ja, go. Weil Leute, so eins machen wir dann gleich auch noch. Feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Friends, anyone like this, anyone like this. Also wir gucken Puppet-Videos. From the bottle in my head and feeling dizzy, but you never fucking listen. Got a junkie of conclusions. I've been heading in directions where I end up getting bruises. That's what the truth is. I take the phone, always give the data back around the mother saying. Never wanna hear me, I've been beating from the start. I got money, I got pills, and I got a broken heart. Love, I'm needing trust. A kiss can make me stronger, but it's pushing no one's heart. I don't need your gloves, I just need a will to start. Numbing through prescriptions, isolations where I part. So I'm back into the track of where my head is going, man. Ja, dann würde ich mal sagen, starten wir mal mit dem ersten Video. Okay, das gucken wir noch. It came! It finally came! The big one. It came! It finally came! Okay, Leute, jetzt würde ich sagen, machen wir auch mal dasselbe. Ach so, und ich blende euch gleich einmal 2 Kommentare ein. Dafür würde ich sagen, das sind voll liebe Kommentare. Danke dafür, Leute. Okay, let's go. Leute, es geht los. Die Julina ist jetzt auch dabei. Hi Leute. So, wir öffnen jetzt unser erstes Fidget Toys Blind Bag. Okay, also hier steht schon mal drauf Fidget Toys Blind Bag. Einmal ein blauer Punkt ist ultra selten. Selten ist ein roter Punkt, gewöhnlich ist ein orangener Punkt und normal ist halt ein grüner Punkt. Dann drehen wir das Ganze mal um. Inhalt Pop-It Octopus DIY Squishy 2 DIY Tangles. Okay, dann würde ich mal sagen, öffnen wir das mal mit unserer
fantastischen Schere, die wir immer dabei haben. So, wir haben es geöffnet. Tada! Und wir holen dann mal das erste hier oben raus. Möchtest du das erste rausholen? Okay, Julina, nimm jetzt das erste raus. Also, das ist wir gucken mal, gewöhnlich. Dann kannst du es mal öffnen. Hier ist es. Ein DIY Squishy. So, dann mache ich das nächste. Wo ist denn eins? Hier ist ein kleines. Das ist ein normales. Hältst du? Ja. Wir haben nämlich noch keinen Kamerahalter, sozusagen Handyhalter. Ich filme das ja mit meinem Handy. Das sieht ja schön aus. Oh mein Gott, wie cool, Leute. Wie cool ist das denn? Ein DIY Tango. Tango, Tango, Tango. So. Jetzt bist du wieder dran. So, du bist wieder dran. So, hast du's? Oh, das ist ein seltenes, Leute. Das müsste... Ich weiß nicht, was es ist. Oh, da sieht man schon einen Schlüsselanhänger. Ich glaube, ich weiß, was es ist. Noch ein Baby-Oktopus. Oh, wie süß. Guck mal. So, also es ist der böse oder traurig. Hier ist der glücklich oder lieb. So, ja. Mach ruhig noch eins, dann mache ich das letzte. Das ist noch ein normales. Oh, ein normales. Ich bin gespannt, was da... Das sieht ja schon mal schön aus. Ich glaube, es ist noch ein DIY-Tangle. Nur ein Tangle. Großen. Cool. Tüttel mal dahin zu den Sachen. So, Leute, dann bin ich mal wieder dran. Oh, es ist groß. Leute, das ist ultra selten. Cool. So, Leute. Das alles war heute in unserem Blindy Bag.